Freunde, die schönste Zeit des Jahres hat endlich wieder begonnen, und zwar die Festivalsaison. Und da habe ich mir gedacht, ich mache mal so eine kleine Übersicht, was man auf gar keinen Fall auf einem Festival vergessen darf, vor allem für Festival-Neulinge. Ganz wichtig natürlich das Ticket. Direkt rauslegen, einpacken, ne? Ohne Ticket kein Festival und Konzertespaß. Ja, da steht man natürlich doof da, wenn man es vergisst. Gutes Camping-Equipment, ne? Zelt, Pavillon, Stuhl und so weiter. Ohne das geht nicht, es sei denn, man hat Bock, im Graben zu pennen. Natürlich braucht man auch die passenden Utensilien, um das Ganze festzumachen, ne? Wie Kabelbinder, Schnur, Panzertape, gescheite Erdnägel, Leute. Ein Hammer, das Camp muss stabil sein. Je nach Wetterlage muss man gut ausgestattet sein. Sonnenschutz, Sonnenhut, Gummistiefel, Regencape. So ein bisschen Frischhalten auf dem Festival tut uns allen ganz gut, deswegen Hygieneartikel. Zahnbürste, Deo, Toilettenpapier. Feuchtes Toilettenpapier. Ab und zu passieren auch mal Dinge auf dem Festival, deswegen ein Erste-Hilfe-Set und natürlich irgendwie vorbeugend Schmerzmittel, Insektenschutz, Kondome, Ohrstöpsel, Müllsäcke. Nehmt euren Müll wieder mit nach Hause, Kenners, ja? Partyutensilien, ne? Eine Frisbee, ein Ball für Flunkyball zum Beispiel. Ja, es heißt Flunkyball. Don't judge me, aber diskutiert auch nicht mehr drüber. Und natürlich ganz, ganz wichtig als allerletztes ganz viel Bier, aber auch mal ein Wasser zwischendurch trinken.